Sleiman! Was? Komma, guck, zwisch dich, Wallah! Ich muss dich sauber machen, nervt man dich, Herr Salam, Wallah! Komm her, hab ich dir gesagt, yalla, Cousin! Lack, zwei Minuten, ich mach die Sachen sauber, Wallah, ich komme! Was du brauchst, Pudding, Mutting, ich bring dir, Abus Einag, chill mir jetzt! Komm her! Yalla! Er schämt dich nicht, Wallah, er schämt dich einfach nicht! Crack! Ich hab einen kleinen Bunker gebaut, Cousin! Was? Ich muss Staubsaugen! Warte ganz kurz, ich muss kurz Staubsaugen, dann ich komme! Lack, was geht? Cousin Abus Einag, nimm mich mit Nachnamen 7000Watt, ihr Salami! Nimm mich auch ein bisschen Bosch von Seite, aber ich bin niemals Bosch im Leben! Soll ich das mal aufnehmen und dir zeigen, Cousin? Zeig's mir, Cousin, ich will mal sehen, wie ich bei Werbung aussehe! Stabil, oder? Ich küsse deine Augen! Lass mal diese Kinderkacke! Leg diese Staubsauger weg und hör zu jetzt! Lass, sieg dir geht am Mann! Ich kann einmal mal heute Werbung machen, hier! Nicht zu schnell, nicht zu schnell! Chill mal, chill mal! Komm, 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 komm! Was ist das? Was ist das, Dicker? Was ist das? Was? Ich schwöre auf alles, du hast diese nicht gebaut, du bist eng! Ich hab diese gebaut, als ihr alle geschlafen habt, ihr Opfers, Wallah! Tschüss, was furzt du hier, ihr Salami? Ey, man ist fast runtergefallen, ihr Salami, wegen der Furze! Pass auf, nächstes Mal sag Bescheid, wenn du furzt! Hey, Dick, Wallah! Sorry! Komm, wir gehen runter jetzt! Wow, Dicker! Wie hast du das alles gebaut, Bruder? Wallah, wer bist du? Na komm, Dicker, das ist krass, das ist krass! Nimm dich mit Nachnamen, Crick-Chapel, diese Filme, du weiß, go-sing, go-sing! Hier werde ich alles rasieren, Bruder! Ey, glaub mir, ich hab damals immer falsch gedacht! Baba, in your maniac! Okay, gleich, Bruder! Also, du wirst 450 Kilo im Monat machen, du wirst platzen! Mein Gott, was ist das? Ich bin der Gang! Oh, Allah! Wie lange bist du hier? Oh, seit zwei Tagen hier selber hat mich eingeschmerzt, ich kann nicht mehr! Oh mein Gott! Wegen Drogen, alles wegen Drogen, ich kann nicht mehr, Wallah! Ich kann nicht mehr, Wallah! Tu doch nicht so, als ob du bei Star 5 mitspielst! Wallah, dieses Hype, wie eine Familie! Seit zwei Tagen ich mit dem Käfig jetzt habe, wie sagst du, Star 5, sag ich doch auf! Was ist das? Was ist das?